Super. Kannst du bitte mal den Tisch da befreien von deine Wellnessprospekte? Ich dät gern essen. Du, sag einmal, hast du eigentlich schon ein Geschenk für mich? Ja, ich hab sogar schon alle drei. Drei? Hey, ich hab noch nicht einmal eins. Du machst es einem aber auch nicht leicht. Wenn ich wenigstens einmal einen Hinweis oder so was kriegen tät. Und das ist eigentlich ein Wellnesshotel Hinterberger. Ja, das hat mir d'Soffel mitgebracht, weil die war nämlich da mit dem Johannes über ihren Geburtstag beim Wellnessen und das soll echt super entspannend gewesen sein. So, so. Wellnessen. Vielleicht soll ich da auch mal hingehen. Vielleicht fällt mir ja dann in der Entspannung ein Geschenk für dich ein. Ja, vielleicht. Ja, und du? Ich brauch ja was für dich. Ich schwör dir, das Wellnessen verfolgt mich. Jetzt wer ich schon wieder zubombardiert mit Werbung von so einem Hotel. Komisch ist das schon. Komisch? Also ich find's net komisch. Ich find's ehrlich gesagt traurig. Ich schwör dir, die hören uns ab. Irgendwann können sie unsere Gedanken lesen. Wenigstens ebber. Wahrscheinlich weiß Siri schon, was ich dir zu Weihnachten schenken tät. Vielleicht soll ich das einfach mal fragen. Ja. Hey Siri, was könnte ich meiner Frau zu Weihnachten schenken? Tut mir leid, ich kenne deine Frau nicht. Vielleicht solltest du es mal mit Wellness versuchen. Ja, so weit waren wir auch schon. Aber ich brauch was für meine Frau. Hey, ihr seid alle gleich. Wenn ich nur einmal einen vernünftigen Hinweis oder so was von euch Weibsen kriegen tät. Also ganz ehrlich, wie begriffsstutzig kann man eigentlich sein? Was ist denn jetzt los? Wo gehst denn hin? Ja, ich geh jetzt auf ein Glasl Prosecco mit der Soffel. Ich hab echt keinen Hunger mehr. Wellnessen. Frag mich doch nicht 3 Tage in ein Bad rein und friss irgendwelche scheiß Sellerieschnitzel. Stell ich mich lieber ein bissl deppert. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.